Herzlich willkommen auf VokaroTV. Heute werde ich euch GTA 5 von den Next Gen Generations Konsolen zeigen. Natürlich auch auf der Xbox One. Und ja, ich würde sagen, ihr seht jetzt ein paar kleine Eindrücke. Es werden natürlich noch mehrere Videos von GTA Online folgen. Das wird nicht das einzige sein. Ich würde sagen, habt jetzt einfach sehr viel Spaß mit dem Video und wir hören uns dann gleich wieder. Musik We wanna feel young We wanna feel young again When I was a boy I search for a world that's unknown All we have is fun Everybody runs until the sun goes down I wish I could see this world again Through those eyes See the child in me In my fantasy Never growing old Will we ever feel young again? Will we ever feel young again? Will we ever feel young again? We wanna feel young Will we ever feel young again? So, hier seht ihr jetzt natürlich noch eine kleine Schießerei Und wenn es euch natürlich wie immer gefallen hat Lasst natürlich ein Abo und eine Bewertung da Und wir sehen uns natürlich bestimmt bald wieder Beim nächsten GTA 9 Video Let's go! Oh, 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 oh